Hallo liebe Zuschauer, heute in meinem Video zeige ich, wie man so eine Tasche häkelt. Die Tasche ist luftig, so ein Muster, und Boden ist durchgehäkelt, so sieht das innen aus. Ich habe zwei Kunstledergriffe, jeder Griff ist 60 cm lang. Klar können Sie auch Griffe häkeln. Wer das nicht selbstständig kann, schauen Sie unten in der Beschreibung, steht ein Link zu anderen Video dazu, wo ich erkläre, wie man den Griffen häkeln kann. So, ebenfalls Link zu diesen Griffen, wo kann man das kaufen, steht auch unten in der Beschreibung. Abmessungen für diese Tasche sind: in die Breite es ist 38 cm. Höhe ist 32 cm. Boden ist 11 cm. Ebenso Seitenteil ist 11 cm. Materialien, die ich dafür benutzt habe: 3 Knäuel und ein bisschen mehr. Also 3 wird wirklich knapp sein. Von Babini Firma, Junior 3 mm. Also ungefähr 350 Meter habe ich verbraucht. In einem Knäuel ist 100 Meter. Kann sein, dass der Knäuel plus-minus Toleranz hat und es wird ausreichend. Meine Tasche wiegt 650 Gramm. Und ihr könnt andere Firma benutzen, andere Garn, andere Schnur. Orientieren Sie sich nach der Abmessung und so weiter, nach Maschenanzahl. Können Sie selber dann ausrechnen. So, gehäkelt habe ich mit Häkelnadel Nummer 5. Und die Teile habe ich verbunden mit Häkelnadel 4,5. Außerdem können Sie, anstatt mit Häkelnadel zu verbinden, auch eine Wollnadel benutzen und einfach die Teile vernähen. Und braucht man auch Maschenmarkierer. Und fangen wir an. Als erstes häkelt man den Boden. Ich habe hier 40 Reihen in die Länge mit 10 Festmaschen gehäkelt. So, es ist ungefähr 38 cm in die Länge und in die Breite 9,5 cm. So, wie gesagt, mit 10 Maschen. Am Anfang 11 Luftmaschen. Einen Knoten bilden. Und ab jetzt 11 Maschen zählen. So, damit man hier so eine schöne Zopf bleibt, häkelt man in dieser Stelle, schauen Sie, hier hinter diesem Zopf. Und zurück häkeln wir jetzt 10 Festmaschen. In dieser Stelle eine Festmasche. Bis zu Ende. Am Ende von jeder Reihe eine Luftmasche zur Steigerung, dreht man rum und häkelt wieder zurück 10 Festmaschen. Unter diese 2 Faden. Und so hin und her häkelt man 10 Maschen in die Höhe, insgesamt 40 Reihen. Ich zähle immer nach Päckchen, also diese hier, das ist 2 Stück. 1, 2, 3 und so weiter, 20 Stück davon. Dann ist das 40 Reihen. Hier letzte Masche, Nummer 10.
Eine Luftmasche zur Steigerung, dreht man rum und zurück wieder 10. Als nächstes häkeln wir 2 schmale Seitenteile. Wie gesagt, Sie können variieren die Höhe. In meinem Beispiel ist es 32 cm. Anfangen mit 10 Maschen, genau wie Boden von der Tasche. 11 Maschen für Luftmaschenkette. Dann 2 Reihen häkelt man mit 10 Maschen. Hier habe ich 2 Reihen schon gehäkelt. Dann machen wir 3 Luftmaschen zur Steigerung. So, das ist die letzte Masche, Nummer 10. 1, 2, 3. Dreht man rum. Und hier am Anfang direkt 2 Stäbchen. Also diese erste imitiert eine Stäbchen, 3 Luftmaschen. Und dann nächste, schauen Sie, aus dieser ersten Masche kommt diese 3 Luftmaschen. Dann hier in die nächste eine Stäbchen häkeln. Dann 2 Luftmaschen. Hier unten 2 überspringen und in die nächste und in diese 2 Stäbchen. Dann wieder 2 Luftmaschen. Hier unten 2 überspringen und am Ende 2 Maschen geblieben. Hier häkeln wir 2 Stäbchen. Reihe ist zu Ende. Eine Luftmasche zur Steigerung, dreht man rum. Und die Rückreihen häkeln wir einfach mit Festmaschen. 10 Festmaschen zurück. Schauen Sie hier bei der Stäbchen 2 Faden, hier 2 Faden. Festmaschen. Dann in diese Öffnung direkt 2 Festmaschen. Dann hier wieder 2 Stäbchen unter die 2 Faden, 2 Festmaschen, dann wieder in die Öffnung und am Ende sind 2 Stäbchen, eines hier direkt und die letzte wird immer so versteckt sein. Schauen Sie hier diese 2 Faden. Das ist die letzte Festmasche. So sieht dann aus. Dann 3 Luftmaschen, imitiert erste Stäbchen, dreht man rum. Und jetzt hier häkeln wir genau diese Reihe wie hier am Anfang. 3 Luftmaschen sind fertig. Stäbchen. Hier unter die 2 Faden. 2 Luftmaschen. Hier werden 2 übersprungen und in die nächste Stäbchen. Und noch eine. Also diese Muster wiederholt sich immer mit 2 Reihen. 2 Luftmaschen und hier am Ende 2 Stäbchen. Eine Luftmasche zur Steigerung, dreht man rum und wieder 10 Festmaschen zurück. Also, ich hoffe, ihr habt das soweit verstanden.
Eine Reihe mit Stäbchen abwechseln mit Luftmaschen, andere Reihe mit Festmaschen, 10 Stück zurück, hin und her. Und so häkelt ihr in die Höhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 Öffnungen entstehen. Am Ende als letzte Reihe mit Festmaschen. Und so welche 2 teilen bitte. Als nächstes häkeln wir 2 restliche breite Seiten. Die Breite von diesem Teil ist dasselbe wie von Länge von dem Boden. Also hier bei dem Boden habe ich 40 Reihen. Und zu jeder Reihe gehört dann eine Masche hier bei diesem Teil. 40 Reihen, 40 Maschen. Für Anfang 41 Luftmaschen. So, die Höhe ist selber wie diese schmalere Teil. Genau mit 11 Öffnungen und am Ende mit Festmasche letzte Reihe. Eine Kleinigkeit wollte ich noch sagen. Gehäkelt wird es genau dasselbe. Hier erstmal 2 Reihen mit Festmaschen und dann kommt der Muster. Je nachdem, wie viel Maschen ihr am Anfang habt, kann man diese Muster verschieben. Hier zum Beispiel sehen Sie, ich habe am Anfang anstatt 2 Stäbchen 3 gehäkelt und hier auch am Ende 3 Stäbchen. Es geht so, weil ich habe 40 Maschen. Hätte ich mit 2 Stäbchen hier angefangen und so weiter Öffnung und so weiter Öffnung, dann am Ende hätte hier 2 Stäbchen gewesen und dann sollte Öffnung sein. Und das kann man nicht häkeln, weil muss noch dazu ein Stäbchen oder 2 Stäbchen sein. Deswegen habe ich so ausgerechnet, dass Seitenteile hier 3 Stäbchen habt. Das kann man auch vermeiden, wenn ihr 2 Maschen mehr, hier zum Beispiel 42 habt, oder umgekehrt 2 Maschen weniger, 38. Das müsst ihr auch bei dem Boden berücksichtigen. Also weniger Maschen, kleinere Tasche, 2 Maschen mehr, also 2 Reihen bei dem Boden, dann ist das Breite bisschen und hier dann wird so wie Seitenteile mit 2 anfangen. In meinem Beispiel mit 40 Maschen, hier am Anfang 3 Stäbchen, hier am Ende 3 Stäbchen. Also, es ist genau dasselbe Prinzip wie bei diesem schmaleren Teil. Am Anfang 41 Luftmaschen, dann häkelt ihr zurück 40 Maschen, 2 Reihen und fangen Sie mit diesen Stäbchen an. Also, ihr häkelt jetzt 2 Reihen mit 40 Maschen. 2 Reihen mit 40 Maschen sind fertig. Hier am Ende 3 Luftmaschen. Umdrehen. Ein Stäbchen. Hier schauen Sie, bei der ersten Masche ist schon Stäbchen da. Also diese 3 Luftmaschen imitieren ein Stäbchen. Dann kommt man hier rein. Und noch eine. 3 Stück am Anfang. Ebenso wird 3 Stück am Ende sein. 2 Luftmaschen. Hier 2 überspringen und hier nächste Stäbchen. Und noch eine. So häkelt ihr weiter.
bis zur allerletzten Öffnung. So, hier am Ende 2 Luftmaschen schon gehäkelt, 2 überspringen und hier sind 3 Stäbchen. So sieht das jetzt aus. Dreht man rum, eine Luftmasche und dreht man rum. Und zurück häkelt man jetzt mit 40 Festmaschen. Also wie vorher, in jede Masche unter die 2 Faden. Hier 3 kommen in Stäbchen. Dann 2 in diese Öffnung. Und so bis zu Ende von dieser Reihe. Wieder hier 2 in Stäbchen. Hier am Ende 3 Stück. Und dritte versteckt sich immer. Schauen Sie hier diese 2 Faden. Fertig. 3 Luftmaschen dreht man rum. Und so weiter häkelt ihr diese gesamte Teil in die Höhe, und zwar 2 Stück. Die Höhe ist dasselbe wie für die schmalere Teil, und zwar mit 11 Öffnungen. Ich zähle nach Öffnungen, ist es leichter immer. 11 Öffnungen und am Ende diese Reihe mit Festmaschen. Also 2 Teilen davon häkeln. Alle Teile sind fertig. Jetzt verbinden wir das. Und zwar, ich fange von Boden an. Mit Zopf nach außen wird. Also ich drehe mal rum. Und das ist innen. Und als erste diese Seitenteile. Schauen Sie, wo oben ist. Dreht man auch rum. So. Und diese auch. So, Zopf so rum. Und diese Stelle verbinde ich. Das kann man mit Wollnadel zusammennähen oder mit Kettmaschen zusammen häkeln. Ich werde das mit Kettmaschen häkeln. Als erstes verbinde ich das so von außen. Also hier sind 10 Maschen und hier sind auch 10 Maschen. Andere Seite auch. So, ich fange hier an. Von der Stelle, wo Seitenteil ist. Bei der allerersten Masche. Unter die 2 Faden hier, unter die 2 Faden hier. Einmal durchziehen. Dann direkt in die nächste Masche. Hier 2 Faden, hier 2 Faden. Und durch diese erste durchziehen. Und so weiter, bis man alle 10 Maschen mit Kettmaschen verbunden hat. Diese Endstücke später verstecken wir von innen. So sieht das aus. Also ihr macht das
bis Ende hier und dann dasselbe von hier anfangen, von Seitenteil in diese Richtung 10 Maschen mit Kettmaschen verbinden. Hier am Ende bei der letzten Masche greifen Sie irgendwo hier noch rein und ziehen Sie durch, das rausziehen. Das verstecken wir auch später innen. So, wenn 2 Seiten hier fertig verbunden sind, als nächste große Seite. So, passen Sie auf, dass hier oben diese Stelle genau wie diese Stelle ist. Und als erste verbinde ich das alles mit Maschenmarkierer, damit ich weiß, wohin was gehört. Wie gesagt, verbinden kann man mit Wollnadel zusammennähen oder Kettmaschen oder auch mit Festmaschen. Diese Seite fängt man von hier oben an, geht mal runter, hier und dann wieder nach oben und das verbinde ich alles mit Festmaschen. Da ich am Ende ein Stück von Garn habe, vernähe ich das mit Knäuel und fange hier an. Ich nehme Häkelnadel 4,5, ein bisschen kleinere, damit ich hier besser reingreifen kann. Und schauen Sie, zu jeder Reihe, wo Stäbchen waren, gehören 3 Maschen hier oben. Also suchen Sie irgendwelche Stelle immer gleichmäßig und da häkelt man Festmaschen. Also erst ist da oben, ich gehe hier rein und häkle eine Festmasche raus. Dann in die nächste, ich nehme das und hier, dann die nächste. Und so weiter. Und überprüfen Sie immer, dass diese auf die gleiche Stelle mit der Seitenteile ist. So. Und so geht man runter bis zur Ecke. Und da zeige ich, wie man Ecke häkelt. Hier in die Ecke, also letzte Masche häkelt man zu Seitenteil. Dann hier verbinden wir mit Ecke direkt und dann diese 2 Faden gehören schon zu dem Boden. Also suchen Sie hier eine Stelle, zur Seite erstmal, dann gehe ich direkt dieser Faden und hier in die Ecke. Und dann unter die 2 Faden und bei der ersten Reihe hier. Und weiter zu Boden. Jede Masche gehört hier jede Reihe. Also hier sollte auch 40 Maschen sein. Und weiter verbindet ihr selbstständig, genau wie die andere Seite auch. Dasselbe Prinzip. Wenn zweite Seite fertig verbunden ist, kann man auch hier weiter bei den Rand einen Abschluss mit Kettmaschen machen. Schneiden Sie den Garn nicht ab, weiter in die nächste Masche unter die 2 Faden, durchziehen durch diese und so weiter. Ganzen Rand mit Kettmaschen umhäkeln. Muss man aber nicht, je nach Geschmack. So sieht dann das aus. Es wird ein bisschen dicker hier. Ich lasse mal so, mir gefällt das so. Und zuletzt Griffe anbringen. Klar, die kann man auch selber häkeln,
Wer das selbstständig nicht kann, schauen Sie unten in der Beschreibung, steht Link zu einem anderen Video dazu, wo ich erkläre genau, wie man die Griffe richtig häkelt. Also, hier habe ich Kunstledergriffe. Bei der zweiten Öffnung von der Ecke mit so einer Schraube fixieren. Ich finde diese Griffe sehr praktisch. Die ziehen sich nicht auseinander. Und beim Waschen einfach abschrauben und in die Waschmaschine rein. Das war's, fertig. Ich hoffe, mein Video hat euch gefallen. Schreiben Sie mir einen Kommentar. Und über eure Likes werde ich mich besonders freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!